Musik Alle Nerven, unvergessen, doch der Zukunft zugewandt Im Geist der unbeutsamen Keiner, die ein Ehresziel verbannt Haben Fälle geblieben oder in Landberg aufgehangen Wir gedenken jenen, die den Todes weggegangen Die Arsche reist den Weg vom Neuanfang Baby, die Arsche hören, die fallen Wackeln schei vor ihren Umessahlen Baby, die Arsche hören, der steht als Neue Ein von der Erführenden, Mut und Neue Die Klammer ihres Willens reitet uns auf unsere Wegen Wir nähren ihre Glut, ein Ehrenmal ihres Lebens Doch für Notentwährungen sollen nicht vergeben sein Zu Alt und Zeit im Licht des Feuerschein Halter verrufen die Nacht hinein Baby, die Arsche hören Für die Hellen, die gefallen Wackeln schei vor ihren Umessahlen Baby, die Arsche hören Für die Lute steht als Neue Ein von der Erführenden, Mut und Treue Für die Lute steht als Neue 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 Wir sind die falschen Träger des neuen Reiches Die verlangt unsere heilige Nation Die Lüge und Verrat, die unser Volk verkiften Sind wir die letzte, die rechte Nation? Ist unser Land der Urschunde selbst verschollen? Wir sind noch da und unter den Kräften sind Dem Zeichen sind gegen eine Kette müssen brechen Am Ende stehen sie kohle aus der Zeige Wir sind frei geworden Werden niemals ihre Schlechte sein Es kommt der Tag, an dem wir uns von ihrem Job befreien Tag der Ere Der Tag, unser letzte Schlacht Tag der Ere Der Tag, unser letzte Schlacht Tag der Ere Tag der Ere Im Geist der alten Helden, die die Freiheit uns erstellten Führen wir im Volke Erneut der Feuerglut Ein Volk soll unser Schlachthof wieder klingen Eine Art Gemeinschaft Eine Art Gemeinschaft Kein durch alle Blut Ist unser Land der Urschunde selbst verschollen? Wir sind noch da und unter den Kräften sind Wir sind noch da und unter den Kräften sind Wir sind noch da und unter den Kräften sind Dem Zeichen sind gegen eine Kette müssen brechen Am Ende stehen sie kohle aus der Zeige Wir sind frei geworden Werden niemals ihre Schlechte sein Es kommt der Tag, an dem wir uns von ihrem Job befreien Tag der Ere Der Tag, unser letzte Schlacht Tag der Wiedergeboren Der Tag, unser letzte Schlacht Wir schreiten in die Zukunft Auf weichen Fallen Sehen die Saat unserer Idee wieder aufs Neu Was ist am Welt und was als wahr soll wieder wachsen Die Herrschaft des Menschenfeindes Sie bringt uns frei Sie bringt uns frei Sie bringt uns frei Sie bringt uns frei Wir sind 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 frei FIRE! Dass deine Stimme hier nicht zählt, dies ist evident Für sie bist du nur Arbeitslaber oder Konsument Jedes vierte Jahr zu unerscheiten Keuze machen, die Schnauze halten Die Kandidaten, die auf den Wählerlisten stehen Nur Marionetten, ändern nicht das Weltgeschehen Der Glaube, die Netzen halten die Fäden in der Hand Du bist Bauer, die am Schachbett, dein Leben lang Bist du Hörer oder Ravos? Willst du erschaffen, willst du erringen? Bist du Hörer oder Ravos? Bist du nicht von jedem Jungen, vielleicht den Feind bewegte? Bist du Hörer oder Ravos? Willst du kriechen, leben, keinen Nachwuchs sehen? Bist du Hörer oder Ravos? Wollst du aus Grundschlag oder willst du untergehen? Spürst du die Hammer schläge jeden Tag und jede Stunde? Hast du Angst vor Abursion? Halt dir lieber deinen Mund? Willst du schön in Württeling machen? Immer ja und am Tag Hunger, zogen und dressiert Dann stellst du lieber keine Fragen Bist du es selten? Eure Böhre gibt es, nennen wir Sonnenlohn Die Stationsteuererhöhung Ja, so läuft das hier und so Die Dürfe von der Gehe liegt in Fremde Rache Das Maß ist lang davon, wie lang wirst du so weit am Morgen? Oder nur Abort? Bist du Abort? Willst du erschaffen, willst du erringern? Oder nur Abort? Willst du dich von dir irgendwie auch befreit, den Feindbild fliegen? Oder nur Abort? Willst du Krieg entlegen, keinen Ausweg sehen? Bist du Abort? Oder nur Abort? Wollst du Ausdruck schlagen oder willst du untergehen? Diesen Teufelsgeist Kannst du doch selbst durchblechen Der Ruf der Freiheit lohnt So viel können wir versprechen Nie mehr Geld und nie mehr Ambos sein Sp IRS Sch名 der Zukunft zu bezahlen und ein Shank Nie mehr Zeit und nie mehr Ambos sein Sch名 der Zukunft zu bezahlen und ein Bist du aber ohne Wappers? Willst du es schaffen? Willst du erlicken? Bist du aber ohne Wappers? Bist du dich von hier im Jahr befreit? Den Feind bist du? Bist du aber ohne Wappers? Willst du Griechenling keinen Ausweg sehen? Bist du aber ohne Wappers? Wollst du aus dem Schlag oder willst du untergehen? Bist du aber ohne Wappers? Bist du aber ohne Wappers? So. Uh. Stimmt. Wenn wir den Tor wieder leiser stellen. Zumindest vom Spiel. Nicht dass solche die Löffel abfliegen. Haha. Reicht ja, wenn das bei mir passiert. Es ist frisch geworden. Langsam in Deutschland. Da muss dieser ominöse Klimawandel sein, von dem wir über alle reden. Und wir haben Besuch. Jemand ist zu Gast in der Sendung. Sag mal guten Tag. Jo. Wiss du sonst nicht so schüchtern? Tssssst. Ahhh. Ah. Sie ist kein publicumsmensch. Ähhh. Pub..p...publikumskatze. Verzeihung. Pssssst. Gucken wir doch mal, hat sich hier heute jemand erbarmt, aber am Wochenende sollte das ja eigentlich gar kein Problem sein. Und wir hoffen, dass wir von Heckern verschont bleiben. Die fiesen Schummler und Muggler. Oh, jetzt kommt die da. Oh, die haben kalte Pfoten, ey. Das ist auf jeden Fall nicht von Vorteil, da soll ich ihn nicht schüchten. Ein bisschen lauter stellen. Wir twins. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020